3 Fakten über Neuseeland Fact 1 Neuseeland liegt mehr als 2000 Kilometer östlich von Australien im südlichen Pazifik. Diese geografische Isolation hat zu einem einzigartigen Tier- und Pflanzenwelt geführt, darunter auch der flugunfähige Kiwi-Vogel, den es nur hier gibt. Fact 2 Die Maori sind die indige Bevölkerung Neuseelands. Ihre Kunst, Sprache und Traditionen spielen eine wichtige Rolle im modernen Neuseeland. Ihre Sprache heißt übrigens Te Ryo Maori und ist eine Amtssprache in Neuseeland. Fact 3 Die spektakuläre Landschaft Neuseelands diente als Kulisse für die Filmtrilogien Herr der Ringe und der Hobbit. Dadurch wurde das Land weltweit als Mittelerde bekannt. Das war es mit den...